wir dann nachher. Wieder. Aufstehen, die Autos anfangen zu fahren. Was ist das für Holz? Getränk mit Benzin? Mit was hast du das Getränk? Das ist ein Getränk. Brennt gut anscheinend, gell? Ikea. Die Kamera nicht so lang gesetzt. Dafür findet ihr jetzt alle Tasten der Frau. Das ist so ein kleines Keyboard bei meinem KF praktisch. So nachts zum Mitschlepper zum Musikunterricht. Hey, Frau! Was hast du mit ihr gemacht mit der Pissemücke? Da. Hast du sie geschlagen? Dass die gleich von Wagen